In diesem Video wollen wir uns mal anschauen, warum der Alkohol eigentlich depressiv macht. Das mag für Sie jetzt eine Neuigkeit sein, ist aber so. Die Studien sind dazu ganz eindeutig. Wer zu lange zu viel Alkohol trinkt, wird depressiv und für den ist es natürlich am Ende auch wahnsinnig schwer, die Finger dann wieder davon zu lassen. Wie kommt das? Das hängt wiederum zusammen mit einem sogenannten Neurotransmitter, einem Nervenbotenstoff, von dem Sie auch bestimmt schon gehört haben. Die Rede ist von Serotonin. Serotonin ist ein Nervenbotenstoff, der zuständig ist für Glücksgefühl, für positiv in die Zukunft schauen, für sich erfüllt fühlen. Was macht der Alkohol mit dem Serotonin? Trinkt man ein, zwei Gläser, passiert folgendes, der Körper fängt an, wahnsinnig viel Serotonin auszuschütten und der Alkohol verpasst Ihnen im Prinzip eine Glücksdusche. Das möchte der Körper natürlich auf Dauer nicht. Der Körper möchte es immer ausgeglichen haben und diese künstliche Serotonin-Berieselung toleriert er nicht. Dann passiert genau das Gleiche, was wir Ihnen beispielsweise schon beim Dopamin erklärt haben. Der Körper regelt das System herunter. Wie macht er das? Kurze Erinnerung, Serotonin ist wie gesagt ein Nervenbotenstoff, das heißt eine chemische Substanz, die dafür zuständig ist, dass Nerven sich untereinander verständigen können. Also die Information kommt auf den Nerven an und damit es auf dem anderen Nerven weitergehen kann, braucht es diese Nervenbotenstoffe, die die kleinen Zwischenräume überwinden. Das Serotonin kommt an, schwimmt rüber, dockt hier an und braucht dafür aber da seine Andockstelle. Was der Körper macht, er schließt diese Andockstellen langsam, langsam und am Ende verliert der Körper sogar die Fähigkeit genügend Serotonin zu produzieren. In der Folge, wenn man aufhört Alkohol zu trinken, sei es mal nur ein Tag, zwei Tage oder vielleicht sogar ganz, stürzt man ab in eine Depression. Es gibt beim Alkohol interessanterweise sogar aber auch noch den umgekehrten Fall. Es gibt viele Menschen, bei denen ist von Haus aus sozusagen der Serotoninstoffwechsel nicht in Ordnung. Sie haben vielleicht zu wenig oder die Übertragung stimmt nicht ganz am Nerven. Sagen wir, diese Leute haben von vornherein eine gewisse depressive Ausgangslage. Nun ist es in unserer alkoholgeschwängerten Gesellschaft nur eine Frage der Zeit, bis solche Leute merken, hey, nach einem Glas Alkohol geht es mir ja viel besser. Die fangen dann deshalb als Medizin quasi an zu trinken, ohne es zu wissen meistens. Beiden ist eins gemeinsam, egal ob man vorher bereits eine gewisse depressive Ausgangslage hatte oder ob man erst depressiv geworden ist durch den Alkoholkonsum. Wer dann aufhört Alkohol zu trinken, stürzt erstmal in ein Loch. Das Gute ist, man kann das Serotonin-System stützen. Mit Nährstoffen, ganz bestimmten Nährstoffen, vor allem in diesem Fall kleinen Eiweißbestandteilen. Wie das genau geht, verraten wir Ihnen im Buch und auf der Website. Es geht sogar noch einen kleinen Schritt weiter und auch das sollten Sie wissen. Wer ein angeschlagenes Serotonin-System hat, der tendiert nicht nur zur Depression, sondern auch noch zur Angst und Panik. Wer, sagen wir mal, sich erst durch den Alkohol überhaupt in eine solche Depression oder vielleicht Angststörung reingetrunken hat, für den ist die gute Nachricht, das System fängt sich natürlich auch wieder. Wer das bereits vorher hatte, hat das Problem natürlich hinterher weiterhin, wenn er aufgehört hat zu trinken. Auch für Angst- und Panikattacken gibt es Nährstoffe, mit denen man das Ganze vielleicht nicht ganz aus der Welt schaffen kann, aber deutlich lindern. Wie das geht, verraten wir Ihnen im Buch auf der Website unter alkohol-ad.com. Wie das geht, verraten wir Ihnen im Buch auf der Website untertitelung.